Tausende demonstrieren in London weiter für Transrechte. Viele Transmenschen im Vereinigten Königreich fühlen sich aus der Gesellschaft ausgrenzt. Um das geht's. Das oberste Gericht entscheidet am 16. April: Das britische Gleichstellungsgesetz gilt nur für biologische Frauen. Das Konzept von Geschlecht ist also laut Gericht klar binär. The unanimous decision of this court is that the terms "woman" and "sex" in the Equality Act 2010 refer to a biological woman and biological sex. Der Entscheid hat Auswirkungen auf Transfrauen. Viele von ihnen haben jetzt Angst, dass sie stärker ausgrenzt werden. Das ist nicht nur ein Gefühl. Zum Beispiel dürfen ab dem 1. Juni Transfrauen nicht mehr in der Amateurfußballliga shooten. Davon betroffen sind laut Medien 20 Transfrauen. Die Gruppe For Women Scotland hat das Ganze ins Rollen gebracht. Sie haben in den letzten 5 Jahren viel daran gesetzt, dass Transfrauen vom britischen Gleichstellungsgesetz ausgeschlossen werden. Anhängerinnen feiern den Entscheid. So we have no more men in women's toilets, no more men changing in women's changing rooms, and no more men LARPing as lesbians in lesbian-only spaces. We're not doing anybody any harm. Why change laws? Why make our lives difficult? Das Urteil vom obersten Gericht verschärft laut BeobachterInnen die Spannungen in der britischen Gesellschaft.